Die Sonne sinkt. Nicht lange durstest du noch, verbranntes Herz. Verheißung ist in der Luft. Aus unbekannten Mündern bläst mich's an. Die große Kühle kommt. Meine Sonne stand heiß über mir im Mittag. Seid mir gegrüßt, dass ihr kommt, ihr plötzlichen Winde, ihr kühlen Geister des Nachmittags. Die Luft geht fremd und rein. Schielt nicht mit schiefem Verführerblick die Nacht mich an. Bleib stark, mein tapferes Herz. Frag nicht, warum. Tag meines Lebens die Sonne sinkt. Schon steht die glatte Flut vergüldet. Warm atmet der Fels. Schlief wohl zu Mittag das Glück auf ihm sein Mittagsschlaf? In grünen Lichtern spielt Glück noch der braune Abgrund herauf. Tag meines Lebens. Gen Abend geht's. Schon glüht dein Auge halb gebrochen. Schon quillt deines Taus Tränen geträufel. Schon läuft still über weiße Meere deiner Liebe purpur. Deine letzte zögernde Seligkeit. Heiterkeit, Güldene, komm, du des Todes heimlichster süßester Vorgenuss. Lief ich zu rasch meines Weges? Jetzt erst, wo der Fuß müde ward, hol dein Blick mich noch ein. Hol dein Glück mich noch ein. Rings nur Welle und Spiel. Was je schwer war, sank in blaue Vergessenheit. Müßig steht nun mein Kahn. Sturm und Fahrt, wie verlernt er das? Wunsch und Hoffen ertrank. Glatt liegt Seele und mehr. Siebente Einsamkeit. Nie empfand ich näher mir süße Sicherheit. Wärmer der Sonneblick. Glüht nicht das Eis meiner Gipfel noch? Silbern, leicht, ein Fisch. Schwimmt nun mein Machen hinaus.